Trag mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ja, das ist ja, check mal, check mal, ja, genau. Ja. Oh, ja. Hey, Homie. Jo, Yo, yo, yo. Mal schnell, wir sind 2:12 vor 2. Wo bin ich hier richtig bei Ihnen? Endlich kommst du mal aus deiner Hallo. Schale raus. Endlich. Du wolltest ihn nominieren für Direktmember, oder wie? Nein, also heute machen wir sicher Was? eine Nein. Mutprobe. Eine Mutprobe, hey, Mutprobe machen, mit dir einen Fallschirm anlegen und dann musst du von einem höheren Punkt musst du zeigen, dass du Cojones hast und überlebst. Und dann bekommst du heute Abend vielleicht die Originale hier, die wir alle haben. Ich habe ganz große Cojones. Ich weiß. Mi hermano, deswegen musst du jetzt beweisen, ja, deine Cojones. Du weißt, wir sind Cojones ihr Maus. Wir gehen noch weiter rauf. Was? Was, Bruder? So, Machiavelli, meine Brüder, wir kennen uns ja von früher. Ich weiß, dass du Cojones hast. Aber ich frage Muy mich, grande. Ich frage mich, ist er durch den Winter ist sie geschrumpft oder ist er noch größer geworden, deine Coronas? Ah, Deswegen, wir gehen ganz hoch der rauf. ist gleich geblieben. Geh weiter nach oben, weiter, weiter. Ich gehe ganz hoch. Ich mache das, ohne mit der Wimper zu zucken, hermano. Warte, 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 warte. Spring nicht, ja. Du weißt, bei uns, Bringe immer für dich, Paco. Wir haben Temperament bei uns in Familie, weißt du. Und nur die Stärksten überleben, deswegen musst du beweisen, dass du richtig Cojones hast, mein Mann. Verstehst du? Ich weiß, dass du Cojones hast, das ist keine Frage, aber du weißt, was ich meine, sí? Und jetzt sag alles zusammen mit mir. Bandidos. Ich muss dich enttäuschen, mein Hörgerät ist jetzt gerade abgestürzt. Ich habe dich gar nicht verstanden. Was hast du gesagt? Okay, nochmal. Sorry, absolut Wartet schnell, wartet schnell, wartet schnell. Wetter, laut dem Wetter ist Wind von rechts. Du musst noch schnell weiter schauen. Aber Okay, Paco. für einen Gump längt's, glaub. Mi hermano. Ah, Scheiße. Was soll ich dir sagen, weißt du? Ich habe dich gerne, aber ich denke so, du warst lange weg, Mann. Eigentlich, du sollst hier gleich sterben und nie wiederkommen. Aber ich habe dich gerne, verstehst du? Deswegen soll ich mit dir springen, ohne Fallschirm und auf deinen Rücken landen und wir springen zusammen runter und zeigen denen alle, wie das geht. Oder wie sollen wir Verdammte das machen? Scheiße, ja, Mann. Nein, das ist zu gefährlich. Ah, Jetzt pass ohne auf mit die der Seite. Wimper zu zucken. Pass auf die Seite. Sagt alle mit mir zusammen. Bandidos para siempre. Bandidos para siempre. Bandidos para siempre. ¡Por bandidos! Oh shit. Siehst du noch? Ich sehe noch nicht. Nein, ich sehe nicht mehr. Bro, Nochmal das ist jetzt, einfach ich sehe ein ein bisschen ganz Sieger. Shit. Du, also wenn du am Rumstehen bist, musst du nicht funken. Nein, es ist jetzt gerade einer zu dir runtergesprungen, musst mal schauen, nicht, dass er stirbt. Musst ihn schnell auflesen vielleicht. Er hat 30 Sekunden Zeit, bis er am Boden bei dir ist. Ein sehr guter Kollege. Was hast du jetzt da von mir? Das heißt seine Nummer nicht. Ja, und so hat man Machiavelli gemacht. Mutprobe. Ah, hey! Hey, was geht? Hey, what's up, Jungs? Oha! Ich muss mein Flugzeug holen. Johann, was geht, Alter? Sorry, sorry. Wir sind nur wollen flexen, Mann. Was für Typen. Geile Sau, Alter. Die können immer flexen, aber das letzte Mal sind sie mit vier Helis gekommen. Mit vier von denen sind sie gekommen. Vier Jetzt Heli, kommt drei Leute. Polizei wegen ihnen. Schau, wie sie da gelandet sind. Oh, der wisst, was sie Weg, weg, machen, wenn weg. die Bulle kommt. Schon Standardwort, abhauen. Ja, hure Film wollen machen, dann kackt Teamspeak ab, man. Ich sag, abhauen! Sowieso gehört mich niemand. Ja, warte, wer fährt dort? Warte schon. Wo? Oh, Ah, ich das sind, glaub, glaub, Medics. Medic, Ah, Medic. er hat Ah, Dispatch. wegen Marco, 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 wo? Wo ist Ja, der das Ding? sind, Medics, ja. Genau dort ist der Mann in gesehen, das letzte Mal. Also So, ich weiss nicht, was wir finden, das Skatepark. Ja, genau. Oh nein, Paco, oh nein. Ui, Bro. Was stimmt bei dir nicht? Ich weiß auch nicht. Er ist hier hingefallen. Nein. Ay, Dios. Adios, oh, meine Brüder. Oh, meine Hallo. Brüder. Alle eins mit mir mitkommen, So, die Herren, bitte. die nicht Medic sind. Lieber Gott, bitte hilf ihm, gib ihm Kraft. Herr, es ist sehr wichtig, dass Sie uns jetzt sagen, aus welcher Höhe. Ich weiß nicht. Etwa 15 Meter Ich gebe dir, oder weniger. ich geb dir einen bisschen Stoff, dass du Etwa 10 Meter. kannst beruhigen. Ja, heimlich, Ja, der ist 15 Meter runtergefallen. Ay, 10 Meter hat's geheißen. Por favor, Dios mío. Dale Wie viel? fuerza. Dale vida. No te lo lleves, por favor. Ja, wir sind raufgegangen und hat er vergessen, den Gurt anzulegen. Und, ja, ich würde sagen, so 9, 10 Meter. Bitte, lieber Gott, nimm ihn nicht mit. Er ist so jung. Aber da Ay, Dios mío. Ah. Matthias, kannst du ihn Ja, Dios mío. Dios mío. No. Ay, no, no. Ich bin, nimm No, no. Enrique, nimm Enrique oder der Mani. Wie meinst du das? Ich meine, nimm Frey, ja. Oh no, Dios mío. Ich habe Frau und Kinder, nimm die. Bitte, no. Nimm meine zwei Ex-Frauen, die 17 Kinder, für die ich keine Alimente bezahle. Könnt ihr bitte alle ein bisschen wegstehen, bitte? Achtung, Achtung. Achtung, man muss eine Elektroschock. Oh, hoppala. Achtung, es wird spannend. Ui. Ey, wo sind wir? Jetzt aber, jetzt aber. Verdammt spannend irgendwie. Oh nein, jetzt läuft er einfach weg. Ui. Hat er nicht einfach ins Auto rein? Ja. Wo geht Nehmen der sie her? mit. Ui. Sie packen ein, sie packen. Medis packen einen von uns ein, Medis packen einen von uns ein. Bro, fuck. Ich glaube, beste SC alle vorne. Es hat mich sehr gefreut, auf Meine deiner Seite Freund. zu stehen, meine Freund. Es war mir eine Ehre, mein Freund. Der Tag ist gekommen. Es wäre mir eine Ehre, wenn du aussteigst. Dein Para Kopf. siempre. Para siempre. Schau, der Er riskiert nicht, er will nicht. Ich schwöre, ja, wir in Kolumbien. Das passiert nur an Paco, Bro. No. Ich habe Angst um dich, um dein Leben. Steig nicht Was aus. steht hier? Was ist los? Dein Kopf rollt weg. Bist du dein Kopf, dass er wegrollt? Egal, steig einfach aus. Okay. Auf eigene Gefahr, sie? Wenn ich da aussteige? Nein, das ist noch schlimmer. Macht das ja nicht. Dann ganz runter. Ganz runter. Und jetzt auf die andere Seite wechseln und warten, bis der Motor abstellt. Nicht. Ich kann nicht wechseln. Slash ah, ja, E, Schuf. Stimmt, ja. Scheiße, diese Scheiße. Bro, Slash E, Wenn Bro. wir rüber. Slash E, Schuff, S, SHUFF, Schuff. Ah ja, jetzt musst du noch kompliziert, jetzt musst du 37.000 Buchstaben eingeben, dass du den Platz kannst wechseln. Anstatt E, E. Abstand, Schuff. Die 2 F. SHUFF. Genau. 70.000 Jahre später. 3 Stunden Geht nicht. später. Ja, Bro, dann steig einfach aus, Mann! Ja, Mann. Nein, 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 nein! nein. Ja, du kranke Sicht! Ah. Ah, Mann, die vom Bauamt, Mann, die picken mein Leben, die sollen mal die Leiter reparieren und mal den Helipad reparieren, Mann. Nur mal, Mann. das, Bro. Ah. Oh, ja, para siempre. Scheiße, Mann, meine Fuß Ich ist blühte, kaputt. Mann. Ich schwöre, mein Fuß kaputt jetzt. Miguel hat mir verkauft. Ey. Mein Sohn hat mir das geschrieben, hört alles zu. Lieber Vater, ich bin es, der Esco. Esco Oh, Esco. Costa. Sie. Hör zu, ich bin am Erzählen der Brief, ich lese ja für dich jetzt. Ah, okay. Lieber Vater, du hast vielleicht mich vergessen, aber ich habe dich nicht vergessen, du Hurensohn. Ich bin unterwegs mit dem Schiff, weil du mir nie Geld geschickt hast. Ist sein Und Bruder auch Papa, dabei? ich komme nicht alleine. Ich nehme meinen Bruder mit, Carlos. der Carlos. Ah, Carlos ist auch bei ihm. Ah. Hey, einer von den Ethanolarbeitern. Mit freundlichen Grüßen, du Hurensohn, wir kriegen dich. Oh, sorry. Und dann hat er einfach nichts mehr geschrieben. Ich glaube, wir bekommen Besuch demnächst. Shit, Hans, wieso hast du das nicht früher gesagt, Mann? Yo, Ladies and Jadies, der Hans ist Hola. mein Onkel, ich hab das nicht gewusst, Mann. Ab jetzt offiziell. Ah, hast du gesehen? Ja, das ist, er heißt jetzt Halbbruder. Onkel Hans. Nennen ihn nicht mehr Hans. Onkel Hans. Genau, Ja. offiziell ist. Ja, shit, wieso hast du das nicht früher gesagt, Hans? Hans ist mein Onkel, ey, das nur mal kurz soll ich sagen. Sagt ihm ab heute alle Onkel Hans, er ist mein Onkel, ey. Dass ihr wisst, er ist Onkel Hans. Das gehört schon eigentlich seine Stimme, der hat schon sehr viele Frauen geheiratet in seinen jungen Jahren. Und man sieht es ihm schon an, weißt du, der hat schon viel erlebt. Ja, Sagt- hat ein bisschen etwas auf dem Buckel. Ja. Sagt so wie schon, Grüße, Hoi, Onkel Hans. Hallo, Onkel Hans. Hallo Onkel Hans. Hallo. Salve zusammen. Du Ätti Hans, was bin ich denn?